3. Starship, we built this city. Psychedelic rock meets Fußkretze. In Wikipedia steht zum Rap-Part des Songs der schöne Satz, der Singgehalt der Passage ist umstritten. Ich würde sagen, der Singgehalt des gesamten Songs ist mehr als nur umstritten. Wenigstens hat das amerikanische Musikmagazin Blender eindeutig Stellung bezogen und den Song schon 1984 in weiser Voraussicht als schlechtesten Song aller Zeiten auf Platz 1 gewählt. 2. Die erste CD von Purwin und Kova mit dem Parallelwelt-Hit Du.